Wir zählen Schalke! Schalke! Asoziale Schalke! Wisst ihr, woher ich diesen Song kenne? Wir sind doch... Nach dem Spiel bin ich mit Abu Högi und Anton sind wir im Zug gefahren und wir sind in diesem Zug und auf einmal steigen da Schalke-Fans ein und ich so, da kommt mir direkt ein Grinsen ins Gesicht Ich so, geil! Schalke-Fans kann ich gleich mit Högi ärgern Ich sag so, ey Högi, da sind Schalke-Ultras Der so, ne Ich so, doch, doch Der sagt, die sind sicher hakebesoffen Ich so, geil! Auf einmal laufen die vorbei und auf einmal sagt einer schon so Und ich dachte mir, es kann doch nicht sein, dass ihr mich jetzt kennt Wie geht's? Ich check mit denen ein und so Und Högi hat sich so ein bisschen versteckt Die hatten Högi noch nicht im Visier Die hatten Högi noch nicht im Visier Und dann sagt er so, ja, was wir waren Ich sag, Spiel, bla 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 Dann sagten sie, ey, wir hatten die Tore gemacht Dann sag ich so, einmal der Und das andere war Höger Und ähm, haben die aber auch noch nicht so gecheckt Und Högi guckt so die ganze Zeit bisschen nach unten Und auf einmal ist da so ein Schalke-Fan Der ist, der macht dann so Ne Derby höh? Und ich so, Derby höh! Das ist Derby Höger! Und auf einmal fangen die ganz genau an diesen Song zu singen Aber die waren wirklich, wirklich sehr, sehr, sehr korrekt die Jungs Die waren brutal korrekt Die waren brutal korrekt Das Video hat sogar ins Sport 1 geschafft Und wo sind die Credits dafür? Sport 1 Nix gesehen, nix gehört Einfach das Video übernommen Ist das das Video? Ja, das ist das Video Ja, super! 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 Geil, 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 geil! Musik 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 Musik